Martin und herzlich willkommen zurück zu Brelegant. Es ist eine Schande. Zuallererst einmal versau ich das Datum vom Livestream. Habe ich einfach 2010 geschrieben anstatt 16. Riesig professionell. Und dann merke ich gefühlt die 10 Sekunden, nachdem die Folge online geht, dass ich heute überhaupt gar nicht live streamen kann. Es tut mir schrecklich leid, aber ich habe im Moment einfach zu viel um die Ohren. Ich muss mega viel für die Uni machen. Ich lade mittlerweile dreimal in der Woche auf, obwohl das eigentlich nicht der Plan war. Ich habe ein riesiges Projekt mit Pokémon Go geplant, das ich gerne in den nächsten 2 Wochen durchziehen will. Und ich gehe Mitte August in Ferien, das heisst, ich möchte bis dann auch vier Videos vorproduziert haben, damit das dir nicht auf dem Trockenen hockt, wenn ich weg bin. Ja, ich weiß auch nicht, das ist mir im Moment halt einfach auch gerade ein bisschen zu viel, weil ich merke, dass so viel Druck entsteht, wenn ich so viel zu tun habe, dass ich mega Angst habe, dass ich vielleicht irgendwann nicht mehr so Spass dran haben, wenn ich mit diesem riesen Tempo weitermache. Ich meine, seit über einem Jahr kommen immer regelmäßig zur gleichen Zeit die Videos. Ich habe nicht eins verpasst. Wegen dem muss ich jetzt schauen, dass ich so gut wie möglich alles unter einen Hut bekomme, und ich hoffe, ihr habt Verständnis für das. Ich probiere natürlich, in Zukunft gleich wieder Livestreams zu machen, weil es ist echt spaßig, zum direkt mit euch im Chat können kommunizieren und alles. Aber eben, vielleicht muss ich es dann ein bisschen spontaner machen, weniger mit Ansagen, ich weiß es auch nicht. Ich probiere sicher auf alle Fälle, eine gute Lösung zu finden. Aber eben, so sieht es im Moment bei mir aus. Ich hoffe, ihr könnt das verstehen. Und als kleine Entschuldigung gibt es natürlich heute einfach eine ganz normale Folge Brelegant. So ist die Situation, wir haben noch fünf Spiele und müssen zwei davon gewinnen, zwei Unentschieden machen. Oder am einfachsten einfach gerade drei gewinnen. Ich habe noch Verträge und so Scheiß kaufen, das heisst, ich habe nur 1587 Münzen, das ist für nix. Ich kaufe jetzt niemand Neues, wir warten. Aber eben, wenn ihr Vorschläge habt, postet sie bitte wie immer in den Kommentaren. Es ist so fucking hilfreich. Weil ich habe ehrlich gesagt überhaupt keine Ahnung von dem ganzen Game. Die Mannschaft sieht ziemlich gleich aus wie immer. Ich habe mal den Kagawa dort an, wo der Xhaka sonst ist. Einfach zum Schauen, ob sie dann vielleicht ein bisschen offensiver spielen. Aber ich habe schon wieder genug gelabert und wegen dem suchen wir uns jetzt gerade der erste Gegner. Ein französisches Team. Oh fuck, der Griezmann. Vom Embolo! Okay, ich meine, sagen wir nicht nein. Es ist ein richtig wüster Abpraller, aber es ist mir sowas von scheißegal. 1-0 nach etwa einer Minute oder so. Ja, da kannst du klatschen, Embolo, das gefällt mir wirklich. Yes, komm jetzt, Schürrle. Lauf, Schürrle! Schau mal, wie schnell der ist. Und der Embolo macht es 2-0, komm. Also schau jetzt, Götze-Style. Oh ja, jetzt dribbeln wir uns hier rein. Wir dribbeln uns rein. Götze, komm, mach's 2-0. Oh, die Chance, Dudes, die Chance. Wollen wir mal hier ein Flänkchen bringen? Yes! Yeah! Was für eine Granate! Aber ich glaube, er war eh offside gewesen. Fuck, ah, fuck, ah, fuck, ah, fuck, ah, fuck, ah! Jetzt muss ich da um Giroud dazwischen kommen. Ja, easy. Wenn du aus den Winkeln schießt, das geht nie Goal. Also die Statistik stimmt hinten und vorne nicht. Ich habe doch massiv mehr Schüsse aufs Goal gehabt. Scheißegal, jetzt machen wir noch zwei Goal und gewinnen gerade 3-0. Wechsle ich noch schnell den Xhaka ein. Tschüss! Oh, Embolo, komm. Komm, komm! Fuck you, machen rein! Nope. Alter, was ist das? Da trifft's fucking scheiß leere Goal nicht. Aha, da ist Offside gewesen. Ja, aber trotzdem, was ist das, Embolo? Da musst du einfach reindatschen. Oh, und jetzt komm, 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 komm. Fuck you, Mann! Embolo, konzentrier dich. Schau mal, der trifft's leere Goal nicht. Was ist heute los? Oh ja, oh ja. Und komm, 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 komm. Alter, was ist heute los? Was ist heute los? Götze raus, die Davi rein. Oh yes, machen, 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 machen. Gib doch irgendeine Penalty, irgendwas. Fuck. Weg, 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 weg. Alter, wenn das jetzt ein Goal gibt, wenn das jetzt ein Goal gegeben hätte, ich war so komplett am Rasten gewesen. Der holt den Goalie immer so weit raus. Jetzt wird's ihm zum Verhängnis. Nein, nein, komm, schieß, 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 schieß. Alter, wirklich jetzt, wirklich jetzt, wirklich jetzt. Nein, zum Glück kann der nicht schießen, der kann gar nichts. Alter, wirklich jetzt, wirklich jetzt, wirklich jetzt, wirklich jetzt. Ist das der fucking Scheiß? Fuck! Nein, ohne Scheiß ist das genau der Punkt von dem Scheiß Game, dass sich irgend so ein Scheiß Fuck Pisser so kann durchsetzen. Was soll denn das, Mann? Ich habe keine Fuck Unentschieden mehr gesehen. Ich habe die Schnauze voll von dem Scheiß. Wirklich, muss denn das sein? Dudes, ohne Scheiß. Mittlerweile kannst du doch einfach voraussehen. Ich dominiere das Game lang. Ich bin vorne die ganze Zeit. Und in letzter Minute passiert irgend so ein Fuck. Man könnte meinen, ich mach's extra. Das ist so zum Kotzen. Ohne Scheiß, genau so Zeug ist der Grund, warum ich mir so oft schon überlegt habe, zum FIFA einfach nicht mehr spielen. Vielleicht läuft es jetzt im zweiten Match ein bisschen besser. Schon wieder so ein Team, ey. Na doch. Ja, was jetzt? Oh, komm, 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 komm! Komm, komm, komm! Fuck, die Chance wieder, ey. Ah. Einfach nein. Komm! Oh, Embolo! Der geht rein das nächste Mal. Für alles! Ja, logisch! Fuck, weißt, was ist das für ein verfickter Hure Scheiß fucking Dreck? Und ich mach's! Yes! So wichtig, dass wir das vor der Pause noch schnell geschafft haben. Und ein Traumpass vom Embolo übrigens. Schau mal die Statistik an, es ist wieder ausgeglichen und er ist trotzdem 2-1 vorne. Kagawa Götze raus, Maxim Xhaka rein. Yes, komm, Embolo, mach's 2-2! Oh Mann, heute läuft's am Embolo einfach überhaupt nicht. Oh Mann, ich mache so schöne Passkombinationen und alles und ich schaff's einfach nicht, um die letzte Reihe zu überwinden. Oh, na. Er läuft mit einem Spieler zu mir an und hat verdammt nochmal den Ball und meine macht überhaupt nicht. Meine läuft lieber einfach irgendjemand anders stehen und macht einen Sonntagsausflügel auf dem verdammten Feld, Mann. Das gibt's doch einfach nicht. Schau mal, zwei Spieler auf mir, drei Spieler und trotzdem hat er ständig Anspielstationen. Wirklich ständig. So Goal bekomme ich im FIFA, selbst wenn ich nicht spiele. Schau mal das an! Wir haben noch drei Spiele und wir müssen mindestens zwei davon gewinnen und eins unentschieden machen. Wir dürfen gar nicht verlieren. Ich habe so keinen Bock mehr auf das Scheiß! Am Montag geht's weiter. Clint Eastwood Golf, Golf lower. Stanley Kubrick lower. Ich zeig dir jetzt, wie das Shit läuft. Also los. Famine lower. Judaism höher. Yes! Schau mal, der Martin ist on fire. Austria höher. Yes! Long Island Iced Tea. Fuck. Alkohol ist bis jetzt nicht so viel gesucht worden. Ich weiß es nicht. Also dann sagen wir weniger. Pagan. Weniger. Oh! Chia Seeds, das ist zum Das ist Essen, nochmal geil. so Das ist so eine geile, das ist so geile Hipster-Phrase, gell? Finde ich geil.